Seite! Ich habe mal kurz hier einen anliegenden Bauern gefragt. Ob ich hier bei Ihnen auf dem Feldweg ballern darf. Er so, jo, kannst du machen. Solange du nur auf dem Feldweg bleibst. Ich so, ja, klar. Scheiße. Hier habe ich mich tatsächlich verschluckt. Hier ist mir eindeutig zu viel Matsch. So, jetzt aber. Moin Leute. Da bin ich wieder.
Grundbein hinten im Anhänger von seinem Fahrrad und fährt erstmal mit Fahrrad Strohbein. Ist klar, Digga. Geil, habe ich noch nie gesehen, Alter. Finde ich cool.
stehen bleiben oder was? Das reicht dann aber auch für heute erstmal. Ich bin dann erstmal weg. Ich schneide den irgendwie zusammen. Das hält so. Und dann, ciao, ciao.